Seestern quietschende Hundezahnbürste. Dies ist ein multifunktionales Eco-Spielzeug in Seesternform. Eine eingebaute Pfeife gibt ein Pfeifgeräusch von sich, wenn der Hund das Spielzeug beißt. Was den Hund anziehen kann, sich mehr für das Spielzeug zu interessieren. Es kann auch als Spielzeug zum Reinigen von Hundezähnen und als Backenzahnspielzeug verwendet werden. Dieses Spielzeug in Seesternform ist mit gezackten Zähnen ausgestattet. Das bestand aus versetzten kleinen Beulen. Wenn der Hund das Spielzeug beißt, kann er die Zähne des Hundes und die Mundhöhle besser reinigen, damit der Hund seine eigenen Zähne putzen kann. Das Produktvideo enthält Schadenstestvideos wie Messer und Axt. Wenn der Welpe dieses quietschende Spielzeug beißt, es kann ein Pfeifgeräusch erzeugen, um das Interesse des Hundes zu wecken und den Hund glücklich mit diesem Spielzeug spielen zu lassen. Besonders in der Wachstumsphase. Der Hund muss Backenzähne, um das gesunde Wachstum der Zähne zu fördern. Dieses Produkt besteht aus TPR-Material, hergestellt von Bayer, Deutschland, damit es dem Langzeitbiss von Hunden widerstehen kann. Dieses Hundemolaren-Spielzeug ist für Hunde von 5-100 Pfund geeignet. Und der Besitzer kann mit Haustier interagieren, indem er dieses unzerstörbare Hundespielzeug drinnen und draußen verwendet. Material: TPR. Produktgröße: 6,5 6,5 1,6 Zoll, 5 Unzen. Paket: 120 Stück pro Box, 22,2 14,17 22,83 Zoll, 46,5 Pfund. Wir sind eine chinesische Heimtierfabrik. Wir haben 36 Spritzgießmaschinen in verschiedenen Spezifikationen. Wir kümmern uns um Menschen und ihre Haustiere. Danke fürs Zuschauen.